Wollen wir uns noch ganz kurz Real Rap anschauen, Leute? Habt ihr das schon gesehen? Wollt ihr was Wildes sehen? Habt ihr das Video von T schon gesehen? Sollen wir es trotzdem nochmal gemeinsam ranziehen? Reagier mal auf diesen Newcomer, Rata. Digga, wirklich, wirklich. Beastie Boy, wild. Fucking Hydra. Beastie Boy noch. Ja, Fall Guys kommt gleich. Ey, T für mich immer noch einer der krassesten Rapper da draußen, wirklich einfach rein technisch, rein lyrisch, rein kreativ. T einfach straight up Musiker, wisst ihr, was ich meine? T wirklich nach wie vor für mich, und ich meine das jetzt ernst, und das sage ich nicht, weil es ein Homie von mir ist, einer der besten Rapper in Deutschland. Das ist leider so, weil der ist, ey, so krank. Seine Stimme ist heftig, der kann so viele Instrumente, der produziert selber, der rappt, der Komplettpaket, wirklich Komplettpaket. Ist hier nicht in unserem Label, je. Yeah. Guess who's back? Me. Guess who's whack? You. That's a fact. That's true. That's a fact. Komplett ohne einen Schnitt. Ohne einen Schnitt. Guess who's whack? Boah, Digga. That's a fact. That's true. Alles King, dankeschön. That's true. Paranormal Flow Machine EP. Out fucking now. Hört sie euch an, wo auch immer. Und ich liebe es so, dass er keinen dicken Hype um sich braucht. Er braucht keine fetten Karren, bla bla bla. Der steht da einfach in seiner Booth, in seinem Zimmer, Digga. Float das Ding einfach komplett clean runter und fickt damit ganz Rap Deutschland in den Arsch, wirklich. Ich rap euch was. Entschuldigen Sie die Formulierung hier bitte, da ist mir wohl was rausgerutscht. Oh. Yeah. They call me sir, don't give a fuck. Yeah, I turn words into gold. When I rap lines are the Jedi, I feel a disturbance in the force. Auch wie hier die Stimme eingesetzt wird. Boah. Boah, Digga. Not allowed to rap, that's determined by the law. The polar ice is melting and my verses are too hard. Beast Boy, euer Shit ist nicht sehenswert. Ja, nicht mal der Rede wert. Ja. Allein auf diese melodische Flow-Variation zu kommen, es fickt meinen Kopf. Ich schwör's, ich sag's euch, wie es ist. Ich sag's euch, wie es ist. Es gibt keinen heftigeren. Punkt. Meine Gang legen der Flex wie ein Sägewerk. Jetzt gibt es mega Lärm. Ein Baller handelt den Seelenschmerz, ja. Digga, andere Rapper stehen in der Booth und stottern, wenn sie vom Handy ablesen müssen, Alter. Und der float das einfach durch. Und zerfleiß ich durchs Tränenmeer. Ich lass mir nicht mehr den Weg versperren. Hatet nur weiter und macht euch das Leben schwer. Ich mache, was ich mache, wie ein Gewinner. Ja, ich schaffe, was ich schaffe, denn ich will es. Ja, davon hast du gar keinen Schimmer. Ja, du fragst, wer ist der Barber und ich bin es. Ich ramporte in den Beat, so wie die Harpunen Moby Dick. Hab den Swag eines Mangas oder Comic-Strips. Ja, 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 Flow so fett wie Obelix. Wir sind nämlich nie ran, ich werd passieren in Doppelkick. Ich mach den Leoni das und dreh dich in das Loch zurück, aus dem du gar gekrochen bist. Ich rap und die Epson. Ich breche Rekorde wie dieser Montana Black. Und du machst einfach gar nichts, denn du Opfer bist Swag. Goddamn! Wenn mein Flow ist abgefahren, so wie der Bus, wenn man zu spät zur fucking Haltestelle kommt, ah ja. Ja, ich gebe alle deine Songs, ah ja. Ja, ich ficke alle, die noch kommen, ah ja. Und das ist Real Talk, Digga. Das ist einfach Real Talk. Das ist einfach fucking Real Talk. Der flext wirklich mit dem, was er kann. Und jetzt direkt weiter. Oh. Okay. Jeder weiß, dass ich der Shit bin. Ich liebe es auch, dieses selbstverliebte, sehr ironische, was ja T gar nicht ist. Der liebt es halt, mit Beast Boy so zu flexen und... Ja, Digga, ich finde das wirklich krass. Mero ist besser. Er pull up in einem dicken Schlitten. So wie der Weihnachtsmann. Genau genommen in einem Blue Falcon. Mit deinem Porsche hast du nichts zu melden. Ey, du wirst Zeuge, wie ich lässig um die Ecke drift und wie im Actionfilm aus dem Fenster springen und dir einen Felgenkick in deine Fresse gib, damit du endlich blickst, wer der Beste ist, nämlich ich. Und das wird sich auch nicht ändern, Bitch. Und wenn ich Bitch sage, meine ich keine Frau, sag ich Bitch, meine ich dich und deine Klick, meine ich auch. Du wirst schauen, wenn der King an dir vorbei wettert, du Penner mit der linken Hand am Lenkrad in der rechten Hand, das Alter, während er ein freches Lächeln in der Fresse hat, wie Gänger machst du Wacko, dir direkt eine fette Brand, Rooney Pampers. Ein moderner Deutschrapper, der das ohne Slip-Ups rappt. Ich kenn keinen. Und wo wir gerade mit Themen sind, ich bremse ab. Und halte die Finger gern aus dem Fenster. Gra, gra, drive five wie ein Gangster. Ha, ha, keine Zeit für die Blender. Oh, Digga. Ist dir auch so kalt? Ja, aber die Heizung
Du bist doch voll auf. Ich liebe es mit diesem Moneyboy. Ich fühle mich wie ein Dementor, denn wenn ich komme, wird's kalt. Ich brauch nur reinzufahren in deine Straßen, es wird so eisig kalt, du siehst deinen Atem. Oh, ich hatte meistens Abstand von kleinen Versagern, die den Neid gepackt haben, weil sie keinen Plan haben und selbst noch kein bisschen spitten können wie ein kleines Lama. Ich zeig keine Gnade, Rapper sehen schwarz und schwimmen die weiße Fahne. Hinter Mikrofon bin ich ein Killer, Ball auf Koksen, dabei bin ich in Person, so wie der Dalai Lama. Digga, ja, yeah, ich hab's drauf wie üblich. Du bist sondern doch, wenn man ein Auge zudrückt. Noch nie wurden Flows so fucking ausgeklügelt, ausgeführt, obwohl ich gerade kaum bemüht bin. Digga, einmal von T ein Text. Stell dir vor, T ghostwritet dir einen Text und du kannst ihn nicht flowen, weil du so egg bist. Das wird passieren. Sagen, hast du noch ein Bossspiel auf Lager und ich sag Schuhe. Schuhe so wie Sneaker, ich bin cool so wie Shiba, aber durch deine Speaker kommt so viel weg in Feier, du dich so ist Fieber, Digga. Noch immer eine ganz andere Liga, Digga. Ich wolle aber rede nicht von FIFA, Digga. Sie machen im Internet auf Gangster, aber sind in Wirklichkeit der Digga in einem Club auf Kika, Digga. Sind aber ein... Allein diese Vergleiche, Junge. So weit hergeholt, wie wenn ich aus China Sextoys importiere. Keine Ahnung, Alter. Ich bin da nicht gut drin. Geh mal bitte back in eure Kita, Digga. Mit deinem Song aus wäre ich John Cena, Digga. Will dir deine Worte lieber weise oder spür die Energy, die halt auf dem Beat von Kira, Digga. Kira's Beats, aber auch zu krank nach wie vor. Yeah. What the fuck? Ich komme mit meinen Schwestern und Brüdern. Ich weiß, dass du Kälte gefühlt hast. Vegeta zerbricht den Scouter. Wegen des Levels der Hydra. Kommen wir vorbei, wird es eisig. Und man sieht Heißkosten steigen. Im Netz hast du große Fresse. Doch in Real Life bist du leise. Auf Tracks hast du dicke Eier. In Wirklichkeit hast du keine. Du denkst vielleicht, dass du nice bist. Aber bist eigentlich scheiße. Aber bist eigentlich wack. Aber hast eigentlich kein bisschen Swag. Und du bist hängen geblieben, so ähnlich wie Fliegen in einem spinnenden Netz. Beschreibt einfach gerade mich. Deutsche Rapper machen Minus. Doch ihrer Persona geht es gut. Es ist, als wäre ich Rezo. Und die Raps sind in die CDU. Oh. Ich sitze jeden an mir und die Quere kommt in eine Killermaschine wie Megatron. Alle sehen nur das Geld, aber ich seh nach vorne und bin on fire wie mein fucking Meramon. Ich würde mich mal so darüber freuen, wenn irgend so ein etablierter Rapper T einfach fronten würde, dass es zu einem fetten Diss-Battle käme. Das wäre so wild, aber glaube ich keiner dafür die Balls im Sack. Ich bin einmal fucking Ehrenmann, der Feuer speit wie der Drache von Eragon und in seinem Kopf niemals alt wie Peter Pan. Look at me, ich mach euch kalt wie ein Dementor. Ich hab Swag, egal was ich rap. Alle sind geflasht, denn ich bin der Man. Ja man, ich hab Swag, egal okay. Was du denkst. Listen to this. Es ist der aneckende, bahnbrechende Motherfuckers in den Sack steckende und danach die Kadaver mit Spaten im Garten im Grab, der verscharrende Master mit Bass, die so wahnsinnig hart gehen, als sammeln sie ab von dem Mann. Bro, wie kann man das ohne Luft holen machen, Digga? Anderen Planeten passt du wie Marsmännchen. Mrs. wie du sollst nicht meinen Namen nennen. Die an den Markt gefesselten hartnäckig am Arsch leckenden Chart. Rapper sind Fahrbrecher, mach mal nicht auf T-Rex die Arschfresse. Mach nicht auf Bud Spencer, Bro. Ihr Kraftgangster. Ich bin pretty pretty, so wie Lametta. Und bei deiner Geburt achten die Arzthelfer, du wärst die Plazenta, Digga. Einfach a Vive. Ekelhaft. Bro. Okay, ein letzten noch. Let's go. Die Felgen an deiner Karre sind für mich nicht das Blech. Ich roll damit City-Roller und fühl mich wie der Chef. Der Himmel verdunkelt sich, Homie, denn Ricky ist back. Kein Mensch der Welt bringt Lines so überzeugend drüber wie er, Digga. Schaut auf seine Mimik dabei und fühlt es einfach. Ich sag jetzt nichts mehr, wir viben jetzt nur noch. Das Ego ist hungry, doch ich bin relaxed. Diggy move back, Alarmstufe hoch, wenn ich in die Booth step. Ich bin wie eine grüne Banane, Homie, denn ich bin zu fresh. Interessiert mich nicht, was du denkst. Yeah, wir setzen das Studio unter Quarantäne. Jedes Mal, wenn ich gerade in der Booth bin und ein Part aufnehme. Ich bin wie ein Dragon, ich hab Blut in meinen Atemwegen. Und so kleine Wacko, was nur um damit abzugeben. Wow, die ist auch noch aus Gold. Darum bist du sicher richtig stolz. Du hast sogar Schlüssel für ne Benz, damn. Du bist ja bestimmt ein geiler Hengst. Ich schicke dir jetzt gerade eine SMS, ein Tweet, eine Emoji und die Nachricht, dass ich besser rap. Sie nennen es Manu, doch ich nenne es Fact. Die Facts schreien in der Rap, sie nennen es Yes. Jeder sieht, der Boy, der hat es drauf, ey, yeah. Paranormal Flow Machine out now, ey, yeah. Jeder sieht, der Boy, der hat es drauf, ey, yeah. Paranormal Flow Machine out now, ey, yeah. Bye, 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 bye. Fucking
One Take. Fucking One Take, Digga. Fucking One Take, Alter. Es ist einfach für mich zu heftig, Mann. Kann ich nie anders sagen. Ist für mich einfach zu fucking heftig. Kurz Deutschrap vergewaltigt und ausgespuckt. Boah, Digga, Gänsehaut, wirklich. Wirklich, wirklich crazy. Digga, guck mal, sogar die Amis zollen Respekt dafür. Wisst ihr, was ich meine? Und das ist schon...